ich mache es nicht so kompliziert. Worauf ich hinaus will, ist, ich habe mir jetzt gerade mal irgendwie angewöhnt, da immer so ein paar Takte zu sagen, weil dieses Lied ja, weiß nicht, ich habe mir ja irgendwann mal geschworen, ey, bald mal Onkel-Songs, die finden bei dir nicht statt. Und, ja, also ich, hab schon schwer getan damit, das ist schon ganz ernst gemeint. Also es hat natürlich, es hat einfach diese Bewandtnis, dass ich denke, dass diese Onkel-Lieder diesen vier Leuten gehören. Kevin, Pig und so und mir in dieser Konstellation, alles andere ist Bullshit. So. Das ist natürlich erstmal ein hartes Standing. Dann kommt meine Band an und sagt, ey, warte, da gab's doch diesen Song. Da hast du doch so Regen und sowas. Da wäre ich selbst nie drauf gekommen, ohne Scheiß. Und dann dachte ich mir, oh, ja gut, jetzt komme ich, jetzt gerate ich ins Wanken. Und ins Wanken deshalb, weil ich das Gefühl hatte, beziehungsweise draußen kursieren ja unheimlich viele Gerüchte und der meinte, ja, du willst keinen Bock mehr drauf, all diese Scheiße. Es ist ja tatsächlich so, dass die Onkels nach wie vor irgendwie, klar, 25 Jahre Lebenswerk, das sitzt hier ganz fest. Was auch die Onkels für euch bedeutet haben und ich dann einfach gedacht habe, okay, ey, ich breche mir dabei keinen Zacken aus der Krone, den Song zu spielen und ich kann euch dabei auch zeigen, dass mir die Onkels eben nach wie vor wichtig sind. Aber die Onkels sind Geschichte und sie bleiben das. Und ich finde, alles andere wäre irgendwie, ich weiß nicht, das wäre irgendwie ein Berg des Teufels. Also ich lebe ganz gerne im Hier und Jetzt und ich gucke gern auf diese Historie und auf die Geschichte Onkels zurück und sie erfüllt mich mit wahnsinnig viel Stolz. Aber ich bin auch genauso gerne hier mit dieser Band, mit euch und singe heute Abend mit. Es macht einfach so wahnsinnig viel Spaß, mit den Jungs auf der Bühne zu stehen und ja, natürlich vor euch zu stehen und diese Reaktion zu empfangen. Hey Leute, wer jetzt keinen Bock mehr auf mich hat, weil ich mal wieder irgendwie nicht zu meinem Wort gestanden habe, der darf jetzt nach Hause gehen. Dem Rest wünsche ich viel Spaß mit Regen.